kollidiert mit Broadway. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Eugene Martin wurde angerempelt von Joe Fry. Eugene Chabauer ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Joe Fry ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Teodoro Serafini ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Maurice Trintignant ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Villoresi ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Joe Kelly ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Slade ist jetzt 16., weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 17. Guy Cavendis ist jetzt 18., direkt hinter dir. Sehr gut, jetzt bist du 15. Jose Froilan Gonzalez ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Johnny Claes ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem 13. Platz. Paasi ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt 13., etwa 5 Sekunden hinter dir. Felipe Bonetto. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Crossley. Ist jetzt 11. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 12. Murray. Ist jetzt 13. Etwa 15 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. kollidiert mit. Fahr net of. Fahr net of. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Eugene Martin. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Chiron. Ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. De Graffenried. Ist jetzt Zehnter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Sehr gut, das war Prince Bira. De Plan. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Louis Rosier. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ascari. Ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Bira. Ist jetzt Achter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Alberto Ascari. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Whitehead. Ist jetzt Fünfter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Byra. Ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Robert Manzon. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Felipe Bonetto. Wurde angerempelt von Peter Whitehead. Whitehead. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Sechster. Byra. Ist jetzt Siebter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Parnell. Ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Spira. Ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden hinter dir. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Fangio. Ist jetzt an der Box. Red for now. Fährt in die Boxengasse. Juan Manuel Fangio. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Luigi Fagioli. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Red for now. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Fagioli. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Nino Farina. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Nino Farina. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Du bist jetzt Erster. Byra ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Runden gibt's noch zu fahren. Elvira. Ist jetzt Zweiter, etwa eine Minute hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. Du bist jetzt Erster. 11 Runden hast du noch vor dir. Elvira. Ist jetzt Zweiter, etwa eine Minute hinter dir. bist jetzt Erster. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Bira. Ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Reifenwärmer runter. Bob Gerard. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Cook Ericsson Team. Steht an der Box bereit. Castle Matheson. Steht an der Box bereit. Gerard. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. Neun Runden hast du noch vor dir. Bira. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Cook Ericsson. Fährt in die Boxengasse. Cook Ericsson. Kollidiert mit Johnny Claes. Trent Pigman. Wurde angerempelt von Leslie Johnson. Cook Ericsson. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Leslie Johnson. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Walker. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. weiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden hast du noch vor dir. Beirer. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden gibt's noch zu fahren. Beirer. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Byra ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Byra ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Führung hast du noch vor dir. Lyra. Ist jetzt Zweiter, etwa 1 Minute hinter dir. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden gibt's noch zu fahren. Lyra. Ist jetzt Zweiter, etwa 1 Minute hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. ist jetzt Zweiter, etwa 1 Minute hinter dir. Gratuliere, du hast das Rennen gewonnen. Le meilleur. Le meilleur.